Ja, pass auf, wir sind da unten, wie schaut's denn aus? Ohne Problem. Was war das? Aufgepasst, Bruder. Sorry. Aufgepasst. Da hinten die Hucken vollgehaut. Das war gar nichts. Ich werde euch in Stücke reißen. So, das war der Draugr. Bin ich aufgestiegen? Noch nicht, gell? Dauert noch. Das Dumme is, jetzt geben wir bald die Dietriche aus. Scheiß drauf. Eh grad lauter Klump drin hat. Meistens brauchst du's eh nicht. Was war das? Wer? Habt ihr etwas gehört? Lassen wir die Spielchen. Das reicht wohl nicht, oder? So, den hat er schon erledigt. Ich bringe euch unter die Erde. Jawohl, der war Gas, der war schneller. Pass auf, kemmer bin ich. Von da hinten, oder? Kann das sein? Oder von da? Weiß gar nicht mehr. Schon, gell? Da sind wir gekommen. Da drin kennt sich keine Sau mehr aus, gell, in der Gruft. Ihr hättet nie Also, jeder schön. Moment. Brauch ich die Heiltränke. Von denen konnte ich genug haben. So, der mir so eine Falle, ha? Droppe die eine. Schon, gell? Der Trottel. Damit habt ihr wohl nicht gerechnet. Was ist jetzt? Was ist der Herzinfarkt? Hat umgehaut. Ich werde euch zerquetschen. Gnade! Gnade gibt's gar nicht. Bekanntermaßen sind wir nicht im Wunschkonzert. Okay, Mann. Du, sag mal, Varkas, wo bist du gekommen? Da ist er. So, jetzt sind wir in der Krypta. Das ist gut. Jetzt bringen wir es zu Ende. Oh, hab ich nicht geholt. Ich hab schon gegen Schlimmere. Aha, un da los. Die raufen schon. Sollt ich vielleicht ein bissel mitraufen. Is amigo. Wie er rumkullert. Komm her, ihr Wackers. Seid ihr zum Sterben? Die Schweine. Aus eurem Fell mache ich mir einen schönen Teppich. Ziel. Der Wacker is dot. Kann des sei? Ich zeige euch, wie man richtig. Lauft, solange ihr noch könnt. Ja, toll, Jü. Hob mi erschlungen. Nicht die Oberhand gewinnen. Wackers, hat leider nix hingehaut. Pass auf. Jetzt bin ich der Trottel. So sterbt schon! Aber die anderen. In rauer Überzahl. Ja gut, haut er mi drauf. Un den haut schon mal um. Der fix. Moment, der zuckt noch. Ich kriege euch. Auszuckt. Ja, pass auf, da vorne. Aber mir is ein ganzer Rudel vor der Nase gestanden. Ja, sieh. Is amigo. Der Draugr, der hat wieder erschlungen. So, jetzt müsst ich bald einmal am Ziel sein, oder? Mit die Hufe. Ich tät nämlich ganz gern eine Pause haben. Eine gepflegte Pause. Pass auf, da is zu. Da is ein Kistel, das ich wahrscheinlich nicht aufkrieg. Drauf geschissen. Oh Gott. Lauter Gräber. Heut meint nix gut. Entdeckt. Von wen? Ein Eisenhelm. Dreifgeschissen. Wo sin dise? Bin du e Kotz? Na gut, war ko Kotz. Skeever. Rannerwickert. Hallo, Skeever. Au. Bese Rotz. So, die haben mumifiziert. Die arme Säcke. Da geht's weiter. Wo geht denn da hinten hin? So, der Besuch war ein Aufstieg. Ein gepflegter. Und wir investieren mal wieder in die Magie. Die Illusion. Die Zerstörung, den hab ich schon, gell? Ja gut, e bissel Magie muss gehen. Pass auf. Jetzt marschieren wir. Backers. Der mir so in die Richtung. Au. Da bin ich schon wieder. Ich merk schon, da weht ein rauer Wind. Oh Gott. Backers, du darfst. Wenn du magst. Steh nicht so auf Spinnen. Noch so e Luder. So, ich würd mal sagen, wir müssen naffi, ha? Sieht schon gut aus. Hey, Draugr. Der hat mir die Hucken verhaut. Euer Kopf gehört mir. Da is immer meine Heilung. Das geht schon wieder. Ja, weiter, Raffa. Ich werde euch umbringen. So, dann da rein droschen. Diesen untoten Kasperl. Weiter geht's.